Du, wie viel sind wir? Rechnen wir jetzt mal aus. Wie gross ist das SRF Meteo Team? Wir sind 15 Nasen. Die einen fangen schon am Morgen am 3 an. Und wenn du aufwachst am Morgen früh, hörst du die schon am Morgen am 7 Uhr im Radio dir das Wetter erklären. Dann hat es solche, die dann einfach durch den Tag arbeiten. Es hat natürlich dann eben die TV-Schicht. Und wir haben noch eine Disponentin, die macht die ganzen Pläne. Und natürlich den Chef, den Thomas Bucheli. Woher kommst du? Ja, vom Dialekt her, was denkt ihr? Komme ich von Solothurn. Ich lebe in Solothurn, ich bin dort aufgewachsen. Ich bin einfach eine waschechte Solothurnerin und auch eine Bürgerin von der Stadt Solothurn. Wie war dein Berufsweg? Ich habe zuerst ganz normal die Schule gemacht und nachher bin ich ins Gymnasium. Ich habe mich immer schon interessiert, so ein bisschen Geografie, Wetter, aber habe dann gefunden, ich mache etwas ganz anderes und habe dann Ergotherapeutin gelernt. Aber gleichzeitig hat es mich eben gereizt, das Medium TV. Und so bin ich dann zuerst in das Regionalfernsehen und 2002 habe ich mich ganz einfach auf ein Inserat beworben, wo sie eine Wettermoderatorin gesucht haben im Schweizer Fernsehen. Wie lange moderierst du schon? 2002 hatte ich meine allererste Meteo-Sendung. Das war im November und das heisst also, ich mache es schon 18 Jahre. Wie viele Sendungen hast du schon gemacht? Ich mache pro Monat 10 Hauptsendungen, 10 Sechsi-Sendungen, 10 Mittagssendungen und 10 Sendungen nach dem 9:50. Und jetzt müsstest du das mal 18 rechnen, mal die 18 Jahre, die ich dort eben arbeite. Aber minus Schwangerschaftsurlaube, weil ich bin Mutter von 2 Buben. Und dann bin ich mal noch einmal ein Jahr lang ein bisschen weg gewesen, wo ich nicht so viel gearbeitet habe. Also, ich weiss es nicht, aber ich habe wahnsinnig viele Sendungen schon gemacht. Ah!